Hey zusammen, ich bin Janosch von Deep Connection. Mein heutiges Thema ist Durchhaltewille. Wer kennt das nicht? Etwas läuft perfekt, Vorbereitungen sind getroffen, es kann nur noch losgehen, die haben mega Bock, um etwas durchzuziehen. Und dann passiert es. Irgendetwas kommt dazwischen und ihr werdet getestet. Die Frage kommt immer mehr auf, wenn es wirklich durchziehen oder nicht. Wir sind hier in Zürich und das ist Deep Connection! Wenn ich auf das Thema gekommen bin, hat mit der aktuellen Situation zu tun. Und zwar 2 Stunden bevor ich jetzt da mit dem Vlog angefangen habe, ist es da hinten und überall in der Umgebung wunderschönes Wetter gewesen. Ich habe gefunden, hey, ist geil, schon lange nicht mehr einen Videoblog gemacht. Das perfekte Wetter, ich habe frei, ich habe Zeit. Die Kamera ist ready, Akku geladen und jetzt kann es nur losgehen. Und dann habe ich mich vorbereitet, habe noch etwas gegessen und in dem Moment, wo ich rausgehe, schaue ich raus zum Fenster raus und sehe, verdammt, scheiß Wetter. Es hat einfach graue Wolken gegeben. Ich so, nein, das kann es nicht sein. Ich habe jetzt wirklich mega Bock gehabt zum Loslegen und irgendwie jetzt gerade das Wetter, hey, das kann es nicht sein. Ich habe dann trotzdem entschieden, scheiß drauf. Ich mache es trotzdem, irgendwie eine Möglichkeit wieder finden, wo ich wieder trocken den ganzen Videoblog aufnehme. Und ich bin einfach drauf losgelaufen, mit dem Vertrauen, dass es klappt. Und jetzt bin ich da an einem unbekannten Ort und es ist trocken und es ist cool. Und das hat mich gerade zu meinem ersten Thema gebracht, eben der Durchhaltewille. Wer kennt das nicht? Der Durchhaltewille bei der Arbeit, privat, speziell auch mit Frauen. Da gibt es immer wieder Ereignisse, die vielleicht unlogisch sind oder wo man bereut und dann den Anschiss hat und irgendwie Durchhaltewille ist etwas, was nicht immer einfach ist. Ich höre immer wieder von Coaching-Teilnehmern und allgemein von Leuten, die ich in Kontakt bin, wo es zum Beispiel auch bei zwischenmenschlichen Beziehungen darum geht, dass sie einfach keinen Bock mehr haben, sich da noch ins Zeug zu schmeißen. Der Durchhaltewille fehlt. Ein typisches Beispiel ist, sie lernen eine Frau kennen, alles läuft perfekt und ja, aus irgendeinem Grund meldet sie sich nicht mehr. Und dabei ist das eines der wenigen Erlebnisse in letzter Zeit mit einer Frau, die so perfekt gelaufen ist. Und dann passiert, sie meldet sich nicht mehr oder man hat die falsche Nummer aufgenommen oder sie hat die falsche Nummer aufgenommen oder meldet sich nicht mehr, weil sie wieder mit dem Freund zusammen ist oder sonst Sachen. Das sind jene Sachen, die extrem können nachgehen können, vor allem eben, wenn man so gute Connection miteinander hat. Fragt euch einfach, wie wichtig ist euch das Ziel? Weil, wenn ihr das Ziel wirklich wollt erreichen wollt, dann wird sich der Rest von allein ergeben. Und sonst war es das falsche Ziel gewesen. Aber ihr müsst spontan sein. Ihr müsst es durchziehen. Ihr müsst den Willen haben. Und der Wille, das ist wie ein Muskel. Je mehr, dass man so einen Moment wie der erlebt und trotzdem das Ganze durchzieht, wenn man unbedingt das Ziel erreichen will. Ich kann unbedingt die Videos machen. Je besser funktioniert es das nächste Mal. Also, das nächste Mal, wenn ihr eine Frau kennenlernt und alles zwar perfekt ist und sie meldet sich trotzdem nicht. Alles ist perfekt gewesen. Ihr habt ihn kennengelernt, ihr habt ein gutes Gespräch gehabt, du hast einen guten Humor gezeigt, sie hat gelacht, sie hat gefunden, hey, trefft euch unbedingt, müsst euch unbedingt wieder treffen. Und dann passiert irgendetwas, sagen wir zum Beispiel, sie meldet sich nicht mehr, weil ihr Ex-Freund sich wieder bei ihr gemeldet hat. Oder ihr habt die falsche Nummer aufgenommen. Oder sie hat einfach keine Zeit, weil sie Prüfungen hat. Irgendetwas in dieser Art. Und ich sage euch, verdammt, nicht schon wieder. Jetzt scheißt es mich an. Das ist okay. Gehen in das Gefühl rein. Das ist okay, frustriert sein. Aber wir müssen es einfach wieder probieren und wieder. Und irgendwann wird es klappen. Die Frage, die sich da stellt, ist, wie fest willst du etwas erreichen? Es blitzt. Wie fest willst du etwas erreichen? Das ist automatisch verbunden mit deinem